Sind wir schon da? Zum 50. Mal. Kennst du das? Die Kinder auf der Rückbank am Quengeln, du am Verzweifeln. Ich habe was gefunden, das echt funktioniert. Dieses Auto-Bingo-Buch für Kinder. Klingt simpel, ist aber genial. Deine Kids suchen während der Fahrt nach Stoppschildern, roten Autos oder Brücken. Wer zuerst eine Reihe voll hat, gewinnt. 124 Seiten vollgepackt mit verschiedenen Bingo-Zetteln. Und weißt du was? Plötzlich ist Ruhe im Auto. Statt Gequengel hörst du: Mama, ich hab eins gefunden. Meine Rettung für lange Fahrten. Liegt jetzt nicht immer im Handschuhfach. Folge meinem Kanal für mehr ehrliche Tipps.